Wasser, Blumen, Blumen, Kitschmusik Diese bescheuerten Garnelen kann ich noch nicht mal essen. Quatsch! Mit diesen steifen Fingern soll ich Handarbeiten machen. Gucken Sie sich das an. Na? Was wollen Sie denn? Kennst du nicht mehr Bobby Brown? Nicht, dass ich wüsste. Welch war Ihr Buchhalter? Habe ich noch nie was von gehört. Weißt du nichts mehr von unserem Glücksspielkonzern? Ach! So ein Quatsch! Lange vorbei! Damit habe ich nichts mehr zu tun. Doch, meine Liebe, Sie haben damit zu tun. Sie waren Besitzerin von einem Riesenkonzern. Wir haben Millionen aufs Kreuz gelegt. Hehe! Davon bezahle ich ja jetzt auch die scheiß Miete für Haus Glücksklee. Aber du hast uns vergessen. Aber du hast uns vergessen. Deine Mitarbeiter. Wir mögen das nicht aufs Kreuz gelegt zu werden. Ja. So ist das, wenn man der Wahrheit ins Auge schaut. Und dann habe ich das gleich. Toll du den Knöken mit einem Showglon zu machen. Aber du hast den Knöken? Ich schnaube. Und dann habe ich den Knöken. Vielen Dank.